jetzt wird's nochmal super interessant. Hat mir auch ein Zuschauer geschickt, und zwar anscheinend eine Gruppe Rappern aus Hamburg, soweit ich das verstanden habe, haben ein Album rausgebracht. Da gibt es auf Instagram auch schon so Making-ofs und so weiter und so fort. Und ich habe jetzt ehrlich gesagt noch nie was von denen gehört, aber die heißen Too Loud for the Room und haben, okay, krass, das ist auch das erste, was die rausgebracht haben. Anscheinend sehr viele Singles, und eine Single ist ja, wow, Eimsbüttel Altona. Ich habe in Stellingen gewohnt. Das heißt, die Viertel kenne ich auf jeden Fall. Ich bin mal gespannt, welcher Sound in Hamburg gerade gemacht wird. Also zu der Zeit, als ich in Hamburg gewohnt habe, das war, wie gesagt, so die Hollywood-Hank-Zeit, wo das Album Soziopath rauskam. Da kannte ich halt nur so die RBA und Dingens-Rapper aus Hamburg, so diese ganze Zeit. So diese ganzen Underground-Leute und so weiter. Also sonst eher weniger. Sonst ist man natürlich Hamburg, sage ich jetzt mal, 187 mehr gewohnt. Ich habe keine Ahnung, welchen Sound. Jetzt bin ich mal gespannt, welches Lied wir uns anhören. Hat mir der, ja, Nate ist natürlich eine Legende, dann kann man auch BOZ sagen, ne, also da gibt es auf jeden Fall ein paar sehr starke Künstler, aber ich muss jetzt gerade mal rausfinden, welches Lied ich hören muss, sollte. Ah, jetzt weiß ich nicht mehr, wer mir das geschickt hat. Ach, scheiße. Ey, Jerome, bist du das gewesen, Brudi? Dann sag mir noch mal bitte, welchen Song ich hören soll. Ich finde unseren Chat nicht. Warte mal, hier? Nee, ich finde unseren Chat nicht, Brudi. Scheiße, hätte ich mir mal rausgeschrieben. Ah, okay, dankeschön. Also, Eimsbüttel Altona ist halt sehr stark gewesen. Gewitter oder Pillen gegen die Traurigkeit. Okay, ich würde sagen, dann fangen wir an mit dem, der anscheinend auch bei allen am besten ankam oder am meisten irgendwie, ne, viele Leute gehört haben. Und danach, vielleicht höre ich noch die zwei. Wir gucken gleich mal. Sonne kommt raus und Himmel färbt sich von grau zu blau. Von 4-4 nach 6-5, während Hamburg auftaut. 2000er Jungs nehmen alles für uns, das Zimmer voll Rauch. Box so laut für den. Ich würde dafür Blut nicht schwören. Du hast nie zu den Guten gehört. Du hast immer das Gute zerstört. Ich hab mich in einem Du geirrt. Ich mach nur Sachen, die tun mir nicht gut. Nichts in der Tasche, ich fahr ins Studio. Bitte tu nicht so. Als wärst du dir sicher und könntest mir Tipps geben. Ich glaub, da sind Lichter, ich kann sie nur nicht sehen. Bin manchmal ein Wichser, ganz ehrlich, lass dich stehen. Weißt du, dass ich wollte, das konnte ich nicht wissen. Wir sind verloren, doch zum Glück nicht so wie die. Auf meinen Ohren, doppelt CW auf den Jeans. Du weißt nichts, ich bleib eine Fantasie von dir. Da ist viel Hass in meiner Welt, doch der kam nie von mir. Sonne kommt raus und Himmel färbt sich von grau zu blau. Von 4-4 nach 6-5, während Hamburg auftaut. 2000er Jungs nehmen alles für uns, das Zimmer voll Rauch. Box so laut für den. Wie gewohnt kaum Luft in der Brust und seit 4 Tagen nicht wirklich geschlafen. Ach, Bad Druck im Kopf wird alles weniger, wenn du. Ist das eine schöne Produktion, Mann. Und sehr harmonisch mit den Stimmen, muss ich sagen. Habe ich jetzt nicht erwartet irgendwie. So ein sehr chilliges, weibiges Ding. Diese Drum klingt voll blechern und abstrakt. Ich finde den Synth im Hintergrund sehr geil, muss ich sagen. Und ich finde auch diesen Übergang hier, ne? Du denkst irgendwie, es kommt nochmal irgendwie so ein Drop oder so und dann kommt einfach so ein ganz sanftes Klavier. Sehr entspannte Stimmen, muss ich auch sagen. Okay, ja. Und seit 4 Tagen nicht wirklich geschlafen. Ach nee, das ist gar kein Klavier, das ist auch. Wie gewohnt kaum Luft in der Brust und seit 4 Tagen nicht wirklich geschlafen. Ach, Bad Druck im Kopf wird alles weniger, wenn du da bist. Red mit deinem Bro über Dinge, weil er verloren hat, was ihm wichtig war. Auf der Autobahn fällt ihm Reden leichter, weil hier hält man sowieso keinen Blickkontakt. Sind noch 4 Stunden bis 6-5, raucht die Schale, bis sie weg ist. Die Scheiße nimmt langsam Volumen aus der Brust, doch ich finde trotzdem kein Exit. Mach paar Scheine mit Parts, mach keinen Unterschied grad, weil die wieder schnell weg sind. Wir sind verloren, doch zum Glück nicht so wie die. Luft in der Solo, kleine Scheine in den Jeans. Du weißt nichts, ich bleib bei einer Fantasie von dir. Das klingt das schön. Welt, doch der kam nie von mir. Sonne kommt raus und Himmel färbt sich von grau zu blau. Das ist,
von 4-4. Super interessant. Ich habe das Gefühl, in den Parts, die Drums sind so ein bisschen Two-Step. Also so ein bisschen UK Two-Step, irgendwie sowas in diese Richtung. Und jetzt gerade eben auf einmal so ganz langsam wieder so ein bisschen epischer. Die Stimme war gerade so schön, Mann. Das hat so schön. Das sind echt sehr, sehr interessante Jungs. Mhm. 6-5, während Hamburg auf Tau. 2000er Jungs nehmen alles für uns, das Zimmer voll Rauch. Box so laut für den. Sonne kommt raus und Himmel färbt sich von Grau zu Blau. Von 4-4 nach 6-5, während Hamburg auf Tau. 2000er Jungs nehmen alles für uns, das Zimmer voll Rauch. Box so laut für den. Kommt dann Übergang? Achso. War schon interessant. Eines Abends setzte sich ein alter Mann zu mir und erzählte: Stell dir vor, mein Sohn, Pillen gegen die Traurigkeit. Es sind nur ich und mein Kopf, seh dein Licht, dritter Stock. Ich sag immer, ich bin kalt, aber dann trifft es mich doch. Es sind nur ich und mein Kopf, Tunnelblick, fühl kein Stopp ohne Pillen gegen die Traurigkeit. 200 Songs und dann ich hoffe, am Ende find ich mich. Mach einfach Fenster zu beim Rauchen, wenn es windig ist. Glaub an kein Gott, ich glaub erst dran, wenn ich im Himmel bin. Ich will nur Ruhe und ein paar Kaffee, meine Stimme. Weil wie ich lebe, fast ein Wunder, dass ich wach bin gerade. Was in einer Woche ist, sieht bei mir gerade in den Stern. Selbst wenn ich wollte, würde ich 100 Mal nur Schwachsinn sagen. Wohin ich wollte und jetzt bin es gerade gar nicht so fern. Es sind nur ich und mein Kopf, seh dein Licht, dritter Stock. Ich sag immer, ich bin kalt, aber dann trifft es mich doch. Es sind nur ich und mein Kopf, Tunnelblick, fühl kein Stopp ohne. Es sind nur ich und mein Kopf, seh dein Licht, dritter Stock. Ich sag immer, ich bin kalt, aber dann trifft es mich doch. Es sind nur ich und mein Kopf, Tunnelblick, fühl kein Stopp ohne. Ausgelaugt und stark beschädigt, Fähigungsbilden, eine Raute. Ich mal Bilder, abgefucktes Wetter, schlechte Laune. Ich bin trotzdem draußen ohne Pause, rauchen Beutel, Tabak platt. Ich skipp das Ende bis zum nächsten Satzanfang. Dunkle Wolken, Regen, Tropfen auf Kapuzenhimmel. Macht mich nass, noch 8 Schritte bis zum Hauseingang. Straßenlichter sind schon ausgegangen. Kipp ne Flasche bis zum Zustand, dass mich keiner mehr gebrauchen kann. Es sind nur ich und mein Kopf, seh dein Licht, dritter Stock. Ich sag immer, ich bin kalt, aber dann trifft es mich doch. Es sind nur ich und mein Kopf, Tunnelblick, fühl kein Stopp. Also ich muss schon ehrlich sagen, irgendwie harter Tobak, so harter Shit. Ich weiß nicht, es zieht mich gerade schon ein bisschen runter, so irgendwie. Es ist wunderschön gemacht, also muss man ehrlich sagen, wirklich wunderschöne Wortwahl, wie die Bilder, die dadurch kreiert werden. Wirklich so dieses regnerische Hamburg, ne, was ist ja so. Und man wird so voll in diesen Hamburg-Film reingezogen und in diese Traurigkeit und boah. Okay, okay, passend für den Herbst irgendwie, habe ich das Gefühl, ne? Die waren Vorgruppe von Paula Hartmann. Oha, das passt ja mega. Okay, okay. Ohne. Es sind nur ich und mein Kopf, seh dein Licht, dritter Stock. Ich sag immer, ich bin kalt, aber dann trifft es mich doch. Es sind nur ich und mein Kopf, Tunnelblick, fühl kein Stopp. Ohne. Pillen gegen die Traurigkeit. Boah. Sehr interessant, Jungs. Sehr, sehr interessant. Cool. Ich weiß jetzt nicht, wer mir am besten gefallen hat oder so. Kein Plan. Ich würde jetzt sagen, bei dem Song, der eine, der da am Ende gesungen hatte, der hatte so irgendwie eine Stimme, die, boah, die habe ich direkt gefühlt. Aber was ich sagen muss, so inhaltlich und so weiter, finde ich die alle echt stark. Also da war keiner dabei, wo ich sagen würde, so, boah, das hat mir gar nicht gefallen oder sowas. Wie gesagt, nur der eine, der für mich auf jeden Fall positiv nochmal mehr herausstach. Aber das ist auf jeden Fall Musik für den Herbst, habe ich das Gefühl. Cool. Merke ich mir, Mann. Vielen, vielen Dank fürs Vorschlagen.